Also, so wie du aussiehst, so traust du dich noch auf die Straße? So kann man sich doch mit dir nicht sehen lassen. Der Bart muss endlich ab. Und soll ich nach vieliste Art mir Kinn und Wange putzen, so will ich meinen langen Bart den letzten Tag noch nutzen. Ja, ärgerlich, wie ich nun bin. Vor meinem Groll, vor meinem Kinn, soll mancher noch erzittern. Musik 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 Untertitelung des ZDF, 2020 ZDF, 2020 Mein Pferd macht fort Ihm wird der Hafer frommen Habt ihr Barbierer hier im Ort? Lasst gleich den Rechten kommen Bald aus, bald ein, verfluchtes Land Ich ritt die Kreuz und quer und fand doch nirgends noch den Rechten Tritt her, Bartputzer Aufgeschaut Du sollst den Bart mir kratzen Doch kitzlich sehr ist meine Haut Ich biet dir Hundert Bartzen Nur machst du nicht die Sache gut Und fließt ein einziges Tröpflein Blut Fährt dir mein Dolch ins Herze Das spitze, kalte Eisen Sah man auf dem Tische blitzen Und dem verwünschten Dingernar Auf seinem Schemel sitzen Den grimmigen, schwarzbeharten Mann Im schwarzen, kurzen Wams Woran noch schwarzere Trotteln hingen Dem Meister wird's zu grausig fast Er will die Messer wetzen Er sieht den Dolch Er sieht den Gast Es packt ihn das Entsetzen Er zittert wie das Espenlaub Er macht sich plötzlich aus dem Staub Und sendet den Gesellen Einhundert Batzen, mein Gebot Falls du die Kunst besitzest Doch merk es dir Dich stech ich tot So du die Haut mir ritztest Und der Gesell? Den Teufel auch Das ist des Landes nicht der Brauch Er läuft und schickt den Jungen Bist du der Rechte, kleiner Molch? Frisch auf, fang an zu schaben Hier ist das Geld Hier ist der Dolch Das beides ist zu haben Und schneidest, ritzest du mich bloß So geb ich dir den Gnadenstoß Du wärst nicht der Erste Der Junge denkt der Batzen Druckst nicht lang und ruft verwegen Nur stillgesessen Nicht gemuckst Gott, gib euch seinen Segen Er seift ihn ein, ganz unverdutzt Er wetzt Er stutzt Er kratzt, er putzt Gottlob, nun seid ihr fertig Nimm, deiner Knurfs So ließ ich euch dazu So ließ ich euch dazu nicht sein Entschlossen war ich Und bereit Die Kehl euch abzuschneiden So so Ein ganz verwünschter Spaß Dem Herrn war's unbehäglich Er wurde auf einmal Er wurde auf einmal leichenblass Und zitterte nachträglich So so Das hatte ich nicht bedacht Doch hat es Gott noch gut gemacht Ich will's mir aber merken Na ja So ist schon besser Und als nächstes steigst du mal wieder in die Badewanne Ich will's mir aber auch